Oh ne die Ich verpisst euch aus meinem Dorf ihr Wichser. Haut ab, bevor ich euch alle störe Ah fuck in welchen Stockwerk musste ich nochmal Oh mein Gott, was war das? Oh, Schätan im Hintergrund. Es war schön, haben wir schön zusammengesungen. Ein Baby! Wo soll ich sagen? Ich weiß. Meinn! Ja du kannst mich nicht erschrecken Ich habe fast gepinkelt Jetzt habe ich Angst Jetzt habe ich unfassbar Angst Ich finde große Frauen sind so sexy Große Frauen sind gleich große Füße Für meine Brüder auf Tiktok Wir streamen auch auf Twitch Was piept hier die ganze Zeit Ist das Licht Ernst Chat bin ich komisch dass ich die irgendwie sexy finde Die sieht irgendwie voll smash aus Alter Ah ne hier sind ja noch Türen Oh shit Ich muss doch nicht mehr pinkeln Alles gut Ja dann probieren wir mal Erdgeschloss Ah In diesem Grab liege ich gleich ernst Ah Ah Ich hoffe ich bin willkommen Oh mein Gott Oh mein Gott Was ist das Was ist das Ich bin weg hier Ok ich bin bereit Der kommt die ganze Zeit Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Oh die Tür geht auf Oh die Tür geht auf Yo Chat Oh Digga ich hab dich gar nicht gesehen Bro Okay Oh Mann kannst du mal die Füße Was war das denn Was war das denn Dekoratives Schwert Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Ja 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 Nein Ich wollte grad sagen Was bist du denn Digga Digga So tot Wir sind so tot Ich sehe dass sie da steht Und wenn die jetzt schreit Hab ich trotzdem Angst Obwohl ich eigentlich keine Angst haben sollte Ernst